Tja, wenn ich ehrlich bin, hab ich die Waffe nie zum Kämpfe hergenommen. Weil es eigentlich eh nicht viel bringt. Ach, hör auf. Ich hab's. So, das war's mit den Schwestern. Ich hab's. Jetzt schauen wir mal da uff, weil da drinnen gibt's noch einige Seelen zu holen. Wo geht's da hin? Da is erst einmal nix. Jetzt schauen wir da um. Wo sind wir da? Ach, jetzt sind wir da unten. Das hat's auch gebracht. Die Schwestern erwachen. Ich hab's. So, Schluss mit dem Unsinn da. Jetzt müssen wir mal da rauf. So, Nick. So, da haben wir so einen Teleporter. Ich hab's. Mal schauen, wo der hingeht. Unsere Seelen gehören mir. So, direkt vor die Füße von der Seele. Ich hab's. Können wir das noch runterwerfen? So, dann gehen wir gleich wieder zurück. Und wir sind von da hinten gekommen. Jetzt gehen wir da raus. Ach, genau. Jetzt jumpen wir mal da um. Die Schwestern erwachen. So. War zu erwarten, dass die wieder wach werden. Ich hab's. So, der Schalter noch. Die Schwestern erwachen. So, jetzt kenne mer die Seele holen. Unsere Seelen gehören mir. Die Statue übrigens, die steht uns da, also an Shadowmane. Sieht ma ganz gut. Halt, da sin mer kemma. Gehn mer da rein. Mal schauen, wo mer da hinkommen. So, da waren mer schon mal. So, da is a ganz Rudel drin. Jetzt sin mer da wieder. Das is da oben die Seele, aber da kenne mer wahrscheinlich gar net rauf. Net wirklich. Das müssen mer von oben aus machen. So, und so. Da kannt mer jetzt noch eine holen. Und zwar müssen mer das da oben ziehen. So, und jetzt müssen mer schnell sein. So, und zwar so hausnächig. Also nochmal von vorn. So, wenn's mal rum is. Auf geht's. Unsere Seelen gehören mir. So, die hammer. Jetzt schauen mer mal. Wo geht's da hin? Jetzt schaue mer mol do eini. Ach so, jetzt san mer do widder. Ich hab's. So, springe mer mol do mi. Jetzt auch widder. Ich hab's. So, wo san mer jetzt? Und jetzt springe mer vielleicht so, ne? Hammer do hinten was? Ja. Jetzt vielleicht do mi. Ach genau, san mer do. So, das heißt, irgendeinen Schalter betätigen. Ich hab's. Vielleicht wachen die Schwestern glei auf. Wahrscheinlich net. Die werren jetzt aufwachen. So, jetzt müssen mer do aa widder schnell sei. Die Schwestern erwachen. Unsere Seelen gehören mir. So, do waren mer schnell genug. So. Ab durch die Tür. Und zwar geht's jetzt. Ach, jetzt san mer do widder. So, wie viel hammer jetzt erwischt? 11, jetzt fehlen uns noch zwo. Eine weiß ich, die anner net. Komm schon, Angsthase! So, da müssen mer allerdings widder von vorne spielen, weil sonst. Sonst findt mer die net. So, jetzt machen mer aber erstmal e Pause. Jetzt speichern mer. Und dann geht's da in der nächsten Folge weiter.